Bevor wir beginnen mit dem Thema, dann müssen wir sagen, dass diese Präsentation von jemandem gemacht wird, die nicht indigene ist, aber dass diese Person mit einer Einrichtung der evangelisch-lutherischen Kirche in Brasilien arbeitet, schon seit 40 Jahren. Der Rat für Mission unter indigenen Völkern wurde 1982 gegründet von der Evangelischen Kirche Lutherischen Bekenntnisse in Brasilien. Es ist ein beratendes Gremium, das mit indigenen Völkern arbeitet. Seit 2018 ist Comim Teil von der Institution Diakonie, gemeinsam mit Kappa, die den Bauern unterstützt. Und da wird besonders mit schwachen Gruppen und armen Gemeinden gearbeitet, ohne Diskriminierung, ohne dass Diskriminierung von Ethnie, Geschlecht oder politischer Überzeugung passiert. Es wird angeboten eine Transformation und auch eine Möglichkeit für Befreiung. Comim macht seine Arbeit mit indigenen Gruppen in Südbrasilien und auch im Amazonasgebiet. In Brasilien besteht die indigene Bevölkerung aus circa 900.000 0,4% da população brasileira. Indigenen benennen. Das ist 0,4% der brasilianischen Bevölkerung. Anfang 2021 waren es 305 Völker und es gab 274 verschiedene Sprachen. In diesem Jahr 2021 im Februar starb ein Mann des Volks Juma und das war der letzte von seiner Volksgruppe. Somit sind wir heute in Brasilien, haben wir 304 Völker. Das hat auch viel damit zu tun, was Covid Auswirkungen, die Pandemie bei indigenen Völkern gehabt. Und das hat wirklich damit zu tun, denn die aktuelle Regierung hat wirklich eine genozide Handlung, besonders mit indigenen Völkern. Es gibt noch Völker, die noch keinen Kontakt mit der Gesellschaft, der weißen Gesellschaft gehabt haben. Die indigenen Ländereien entsprechen 13% des gesamten brasilianischen Territoriums. Und das macht etwa 20% der Gesamtfläche der ländlichen Grundstücke in Brasilien aus. 98% der demarkierten Ländereien konzentriert sich im Amazonasgebiet. Und da wohnen auch oder leben 48 der indigenen Bevölkerungen. Also 52% der brasilianischen indigenen Bevölkerung haben weniger als 2% des abgegrenzten Landes. Die drei größten Völker sind Guarani und Kaigang, die leben auch außerhalb des Amazonasgebiets. Im Amazonasgebiet ist es das Ticuna-Volk, das da lebt. Der zweite Bundesstaat, wo die meisten Indigenen leben, ist das Bundesland Mato Grosso do Sul im Westen. Bevor das Grundgesetz 1988 die Anerkennung der brasilianischen indigenen Völkerrecht auf ihrem Land hat, ainda que pese que a Constituição Federal de 1998 ter reconhecido aos povos indígenas sua organização social, uso, línguas, crenças, costumes. Obwohl diese Organisation anerkannt wird, ihre Sprache,
ihre Gebräuche, ihre Traditionen und auch die Legitimität, dass sie Recht haben, ihr Land zu verteidigen. Die brasilianische Gesellschaft hat sowieso heute immer noch eine sehr rassistische Ansicht. Und heute auch ist die Regierung selbst dabei, die Rechte der Indigenen wegzunehmen, die in der 80er Jahre der Verfassungsprozess ihnen gegeben hat. Es dauert lange, bis die Ländereien jetzt mal demarkiert sind. Auch die Institutionen werden kaputt gemacht, besonders die Institutionen, die die Indigene unterstützen. Auch das Recht auf Land, das wird zurückgesetzt. Es gibt viele politische Aktionen, die eigentlich anti-indigene sind. Und viele leitende Personen der Indigenen werden kriminalisiert. Das ist die Realität und die Probleme, die heute von der Bevölkerung der Indigene vorstehen. Die derzeitige Politik der Bundesregierung, die indigene Völker missachtet oder die einfach ignorant ist, die zieht vor die räuberische wirtschaftliche Ausbeutung. Da ist es Energie, Holz, Schlag und andere. Das hat sich alles verschärft, auch in der Pandemiezeit. Und es gibt immer mehr Invasion, auch für die Gebiete, die schon demarkiert sind. Viele Großgrundbesitzer nehmen für sich das Land, besonders in Rondônia und im Amazonas, das genutzt wird, dieses Land für Züchtung von Vieh oder für Sojaanbau. Das wird immer wieder angeklagt in der Gesellschaft. Und das ist auch die Realität, wo Comin tätig ist, im Süden und im Amazonasgebiet. Besonders die Situation von Gewalt wegen dem Bergbau im indigenen Land, das ist auch angeklagt worden in der internationalen Presse, besonders der Angriff auf das Volk Yanomami in Roraima und das Volk Munduruku in Pará. Was da alles gezeigt wurde, ist, wie schwach die indigenen Völker sind gegen die bewaffneten Angriffe. Ermordung, Einschüchterung und alles das kommt aus dem Bergbau, das altmodisch ist und das auch die Flüsse vergiftet. Es ist immer größer, dass es Ausbeutung gibt, sei es sexuelle oder andere, die daraus kommen, durch Prostitution zum Beispiel, in den Regionen und Flüssen, wo Quecksilber, Gold und alles andere gesammelt wird. Im Rahmen der Politik gibt es einen Zusammenschluss von die großen Interessen und auch von der Regierung. Es gibt ein neues Gesetz, das vorgestellt wurde, und um dieses Gesetz durchzuführen, so gewinnt man auch leitende Indigene, weil man sagt, dieses Land muss entwickelt werden. Und da kommen immer mehr Konflikte vor und leitende Indigene werden
herabgesetzt, verfolgt. Und das wurde jetzt ganz klar und wurde auch in der UNO bekannt gegeben, als der Präsident Bolsonaro da geredet hat. Und da hat man versucht, die indigene Völker, zum Beispiel der Führer Kayapó, dieser Häuptling, dass er auch vor der UNO-Versammlung disakkreditiert wurde und delimitiert. Referente aos projetos de mineração em terras indígenas, cabe ressaltar dados do In Bezug auf die Bergbauprojekte auf indigenen Land, da müssen wir aufmerksam machen auf einen Bericht. Da wird gesagt, dass von 44.000 Bergbauprojekten, davon sind 17.000, die haben teilweise oder ganze Schutzgebiete angegriffen, besonders durch die Goldschürfen. Dieser Bericht sagt, dass es über 4.000 Bergbauprojekte auf indigenen Land stattgefunden haben. Und wenn wir jetzt diese Daten zusammenfassen mit das, was hohe Behörden in Brasilien sagen, was freigegeben wird vom Amazonasgebiet, dann ist es wirklich sehr aufmerksam und die Auswirkungen auf die Umwelt sind sehr groß. A exploração predatória das terras indígenas na região sul ocorre pela prática do arrendamento. Die Ausbeutung der indigenen Ländereien im Süden Brasiliens, das hat besonders mit der Praxis zu tun, der Verpachtung. Da wird das Land verpachtet, besonders für Anbau von Sojabohnen oder Mais, von Menschen, die vom Agrobusiness interessiert sind. Das sind Genossenschaften, Unternehmen, die diese Praxis der Verpachtung praktizieren. Dieses verstößt gegen Artikel 231 von der Bundesverfassung, da das Gesetz vorsieht, dass nur die indigenen Ländereien nutzen können. Aber die Praxis des Verpachtens ist jetzt schon seit Jahrzehnten durchgesetzt, obwohl der Bundesstaat da immer wieder eingegriffen hat. Auch das führt in Südbrasilien zu viel Gewalt und das alles wird auch immer wieder über diese Situation berichtet, besonders vom Missionsrat CIMI, vom Daten zum Beispiel zum Jahr 2019. Estas práticas de exploração das terras indígenas, como a mineração, diese Praxis, in dem das indigene Land ausgebaut wird, sei es Bergbau oder Verpachtung, das betrifft besonders das Nachhaltigkeitsleben der indigenen Völker. Sie zeigen, dass die wirtschaftliche Ausbeutung, sei es durch Bergbau oder andere Ausbeutung, dann damit wird der Platz von diesen Indigenen weggenommen. Und Raum für Indigene ist das Land, an dem sie Recht haben. Die Verpachtung oder auch Bergbau, die sind damit begründet, wir brauchen ja Lebensmittel für die ganze Welt. Und so, dass die indigenen Völker Teil werden der brasilianischen Bevölkerung und Teil des Volkes Brasilianisch werden. Das ist ein Diskurs, das auch in der Militärdiktatur genutzt wurde, wo die Politik vorgesehen hat, indigene Völker zu integrieren in Brasilien.
Nesse sentido, é importante ressaltar o Manifesto do Abril Indígena. So ist es wichtig zu zitieren, im April 2021 wurde ein Manifest von Indigenen herausgegeben. Da wurde angeklagt, die Invasion von indigenen Ländereien. Damit wurden viele Völker vernichtet. Es ist ein Virus, diese Invasion. Die Bundesverfassung 1988 hat es anerkannt, das Land auch die Vielfältigkeit, die plurikulturelle Achsen der Völker, die sind Teilrecht des Volkes. Heute können wir sagen, dass die aktuelle Regierung wirklich eine Politik ist, die wie ein Virus ist. Die vernichtet Menschen, indem die Menschen nicht die nötige Behandlung haben gegen das Virus. Es werden vorgezogen Großgrundbesitzer, Agrobusiness und auch die Organisation der indigenen Völker in ihre Kämpfe wird geschwächt. Ainda cabe ressaltar a questão do fundamentalismo religioso presente na sociedade brasileira atual. Es gibt noch ein anderes Problem. Das ist der religiöse Fundamentalismus. So gibt es fundamentalistische Christen, die jetzt ebenfalls hervorgehen gegen Indigenen. Sie haben noch alte koloniale Gedanken und versuchen, das alles, die Kultur und wie die traditionellen Völker sind, das zu wenden, damit sie auch eine westliche Ansicht annehmen. In der Katechese wird vorausgesetzt, dass man nicht nur das Christentum, sondern auch die westliche Kultur assimiliert. Der Unterschied zwischen diesem Ansturm von diesen fundamentalistischen Gruppen, die sind jetzt verbündet mit großen Unternehmen, Agroindustrie, Bergbau, Abholzung und auch Immobilienspekulation. Und so mischen sie sich ein in diese indigene Ländereien, um ihre Interessen durchzusetzen. Das wurde auch durch die Zeitschrift Presença Ecumenica e Serviço Koinonia veröffentlicht im vergangenen Jahr. Dieser Ansturm und Vernichtung der indigenen Völker, das ist auch von der Regierung ausgegangen. Von die Abgeordneten, die haben zum Beispiel Gesetze durchgeführt, zum Beispiel im Zusammenhang mit der Pandemie ist es erlaubt worden, dass diese fundamentalistische Gruppen trotz Pandemie aktiv werden in diese Ländereien. Es gab eine Abwehr, indem man das versucht hat zu verhindern, dass diese Gruppen nicht bestimmen konnten oder durch die Einführung von dieser Pandemie unter der indigenen Völker weiterkommen. Wie dargestellt, es ist die Situation heute sehr schwierig für die indigenen Völker. Sie werden bedroht in ihre Rechte und auch ihre körperliche Integrität. Es wird immer noch geredet, dass sie zivilisiert werden müssen, dass sie und das ist eigentlich eine rassistische Ansicht. Diese rassistische Ansicht
Das hat zu tun mit einem System, das eigentlich die indigene Völker ermordet und vernichtet. Es ist immer noch die Logik, dass die Indigene das Land genommen wird, wie es schon passiert seit Anfang der Kolonisation in Brasilien. Das Produktionssystem, das von den Weißen eingeführt wurde, das ist eine Bedrohung für die indigenen Völker. Recentemente, o ambientalista e intelectual indígena Ailton Krenak, Liderança. Kürzlich hat der Umweltschützer und indigene Ailton Krenak in einer seiner Reden gesagt: Der große Unterschied, der im Denken der indigenen Völker ist und im Denken der Weißen besteht. Die Weißen denken, dass die Umwelt einfach eine natürliche Ressource ist, so als es eine Speiskammer ist, wo man einfach alles rausnimmt und rausnimmt. Für das Denken der indigenen Völker, wenn es einen Ort gibt, wo man sich frei bewegen kann, dann ist es ein Ort, wo man ganz sanft treten muss. Man muss ganz vorsichtig gehen, denn es gibt auch andere, die sich in diesem Raum bewegen und präsent sind. Und Ailton Krenak sagt auch, am Tag, in dem es keinen Platz geben wird für den Indigene auf der Welt, dann wird es keinen Platz geben für niemanden. Muitas pessoas indígenas, assim como Ailton Krenak, têm se manifestado quanto aos rumos das sociedades. Viele Indigene, so wie auch Ailton Krenak, haben sich viele gemeldet und äußern ihre Meinung. Und sie zeigen jetzt auch besonders in diese Pandemiezeiten die ganzen Konsequenzen, was das für ihr Leben gebracht hat. Und das ist ein Lernprozess. Nesse sentido, que no Brasil tem se ressaltado para a necessidade de novo. Deswegen hat man jetzt in Brasilien immer wieder betont, dass es eine neue Normalität geben wird nach der Pandemie. Aber wir können nicht mitnehmen oder anerkennen als normal, was schon davor gewesen ist. Die Ausbeutung gegen die Natur und gegen Völker. Wir müssen das anders ansehen. Die Diakonie will es verändern. Diese kolonialische Praktiken, auch von Wirtschaft, muss verändert werden. Es muss ein gerechtes Leben geben für alle Menschen ohne Diskriminierung und auch ohne Rassismus. Vielen Dank. Vielen Dank. Gisela, ich glaube, du kannst das Übersetzen jetzt abbrechen. Dann können wir konsekutiv weitermachen. Genau. Agora vamos continuar no modo de tradução consecutiva. Certo, já. Vielen Dank schon mal, Sandro Luckmann, für deinen Vortrag. Muito obrigado, Sandro, pela tua palestra. Und der Raum ist jetzt offen für eure Anmerkungen und Fragen zu dem Vortrag. E agora o espaço está aberto para perguntas ou então considerações sobre o apresentado. Leo Wolf. Ja, es wurde vorhin genannt, dass
indigenes Land verpachtet wird. Wer verpachtet dieses Land? Foi mencionado que terras indígenas estão sendo arrendadas. Quem arrenda essa terra? Isso é uma prática que acontece tanto aqui na região sul, que tem uma maior incidência, mas também dentro da região amazônica e outros espaços. E quem Also arrenda... es passiert im Südbrasilien, aber auch im Amazonasgebiet. E os arrendatários, as pessoas que arrendam, podem ser tanto pessoas físicas, agricultoras, como empresas ou cooperativas. Also die Pächter können Kleinbauern sein oder Mittelbauern oder auch Firmen, die das Land benötigen. Mich interessiert mehr, wer die Verpächter sind. A pergunta dele, eu não sei se o Sandro agora está me ouvindo, em todos os casos a imagem saiu. Ich glaube, dass er gerade nicht da ist. Ich glaube, dass er gerade rausgeflogen ist. Kann ich was dazu sagen? Ja, wenn Sie was dazu wissen, gerne. Ich war zusammen mit Alfredo Malikowski da im Süden in diesem indigenen Gebiet und es sind tatsächlich die Indigenen selbst, die das verpachten. Da ist der Kazike, der Häuptling, der verpachtet das an Kleinbauern, an Gesellschaften. Wäre im Prinzip nicht schlecht, aber was er verdient, verteilt er dann auch wieder an seine Familie, an seine Amigos und das ganze Volk hat nicht wirklich was davon. Es ist nicht richtig, was da läuft. Alfredo, stimmt es so, wie ich sage? Ja. Genau. Also diese Praxis haben wir da gesehen. Ne? Ich weiß nicht, wie es in der anderen Stelle ist. Aber ja, was das Schlechte ist, dass in dieser Praxis nicht bei der ganzen Bevölkerung dann im Gebiet verteilt wird. Ne? Also das bleibt dann bei ein paar Leute. Das denke ich, ist nicht recht. Danke. Okay. Ja. Darf ich auch noch ergänzen? Gerne. Jetzt ist Sandro wieder da. Estás ouvindo, Sandro? Sim, estou ouvindo. Ótimo. A pergunta dele não era tanto quem arrenda, mas quem é o aliás, não os arrendatários, mas os que arrendam, que são, na realidade, os próprios caciques ou lideranças indígenas. Então, essa era a pergunta. E nós estávamos discutindo agora outras práticas que dependem, então, de alguém do próprio povo indígena cooperar para que esses negócios possam acontecer. E relatos do grupo que visitou, os Caingangue lá confirmam isso, onde, de fato, tem também lideranças do povo indígena que se apropriam do bem da Kommunität. Also ich habe jetzt nochmal Sandro gesagt, was wir jetzt gerade diskutierten. Es geht nicht um die Pächter, sondern die Verpächter. Und das sind die Indigene selbst oder einige unter dem Volk. Und was jetzt Alfredo auch bestätigt hat, dass es dann immer einige gibt, die das nur für sich selbst behalten und das Volk hat nichts davon. Ich kann vielleicht da noch zufügen, das ist die Frage zum Beispiel, wenn jetzt Indigene es schaffen, gewählt zu werden als Abgeordnete, sei es in der Kommune oder sogar im Bundesland, das haben wir auch, ist das jetzt gut oder nicht? Das kommt sehr darauf an, an welche politische organização ou Richtung er sich anschließt. Então, eu acrescentei aqui essa pergunta também que se faz quando alguém consegue se eleger, seja como vereador ou seja como deputado. Isso é bom para o povo indígena ou não? Pode ser bom, mas pode ser também negativo, dependendo a que grupo político ele se une e quais as práticas que ele coloca. Uhum. Talvez só fazendo um complemento, né, que essa prática do arrendamento não é uma prática que as próprias comunidades ou lideranças indígenas tiveram por si, mas elas foram estimuladas
pelos próprios órgãos federais que tinham a questão da tutela entre as comunidades indígenas, seja na antiga versão, que era o Serviço de Proteção Índio, ou até mesmo pela FUNAI. Então, é uma prática que foi estimulada e que o próprio governo tinha como política pública nesses processos, né? Então, não é assim, há uma dimensão de cooptação de liderança, mas também tem como um resultado de práticas, de políticas de ação integracionistas do governo federal, esse processo do arrendamento, né? Also die Idee vom Pachten und Verpachten, das ist nicht von den eigenen Indigenen entstanden. Sie wurden dazu geführt, auch von der Arbeit, zum Beispiel von FUNAI oder andere Regierungsorganisationen, die sie dazu motiviert haben, das zu tun. Mit dieser Aussage, damit schaffen wir Entwicklung. Acho que tem outras perguntas, né, Geraldo? Vamos adiante. Okay, ich glaube, als nächstes hatte Gisela die Hand gehoben. Man hört dich gerade noch nicht. Ja, ich bin da. Entschuldigung. Mich würde nochmal interessieren, ich weiß nicht, ob du das weißt, Sandro, wer sind denn diese Bergbauunternehmen? Wer steckt da dahinter? Sind es große Unternehmen jetzt im Amazonasgebiet oder sind es eher so kleine Schürfer, also praktisch selbstständige kleine Bergbau Leute, die eben auf eigene Kosten da schürfen, weil das ist ja auch ein großes Problem, so viel ich weiß. A pergunta da Gisela vai no sentido, quem são esses mineradores? São grandes firmas mineradoras ou também são pessoas, digamos, quase independentes que por conta própria invadem as terras indígenas e fazem lá a sua mineração? O que você poderia nos dizer sobre esse processo de exploração mineral nos territórios indígenas? Tem o processo de pequenas pessoas, né, que vão estimuladas para fazer esses processos de avanço, mas o que se sabe é que elas acabam integrando a grandes corporações, porque esses pequenos grupos eles não fazem, por exemplo, a venda para fora. Aí tem organizações que fazem isso. Então, a suspeita que se levanta é que elas acabam agindo por interesses econômicos maiores, né? E há alguns casos de grandes corporações também com interesse na mineração, also como no caso do Pará. Es gibt zum Beispiel im Pará große Organisationen, die Interesse haben, diese Aktivitäten weiterzuführen. Aber auch, es gibt viele, die auf eigene Initiative es beginnen, Gold oder andere Sachen zu schlürfen. Aber die werden auch motiviert von Interessen, die die große Firmen haben. Denn sie selbst haben auch nicht die Möglichkeit, das zu vermarkten. Davon sind sie wieder abhängig und müssen sich an große Firmen oder an eine ganze Kette schließen, wie es jetzt damit weitergeht. Also wenn sie jetzt da was rausgeholt haben, müssen sie das ja auch vermarkten. Und das können die Einzelnen nicht. Da kommen wieder die großen Firmen oder Händler ins Spiel. Vielleicht noch eine kurze Frage anschließend. Sind die auch mit den Holzfällern in irgendeiner Weise verbunden? Also arbeiten die da praktisch Hand in Hand? Weil um Bergbau betreiben zu können im Amazonasgebiet muss ja auch erstmal der Urwald gerodet werden. Also wie hängen die zusammen? Existe alguma conexão entre madeireiros e garimpeiros na área amazônica, já que para poder fazer a exploração dos minérios também é preciso derrubar a floresta. Existe ali uma conexão entre esses dois grupos? A gente está dizendo que tem uma conexão entre todo o processo de exploração das terras indígenas. O que se quer é tornar as terras indígenas como parte de um processo de exploração econômica. Por isso que também eu sempre trouxe a dimensão não só madeireira e garimpo, mas a questão aqui fora do processo garimpo, mas também a questão do arrendamento para a criação de gado, monocultivos. Então, a ideia que se tem muito por trás disso é que as terras indígenas sejam aptas para a exploração econômica como um todo. A mineração e as madeireiras é uma das facetas nesses sentidos da exploração. O que se busca é torná-las
exploráveis economicamente. Essa é a proposta que se tem, independente da modalidade. O que se tem dado muita visibilidade é o espaço amazônico com os garimpos de madeira. Also es gibt einen Zusammenhang, aber es ist ein ganzes System. Es sind nicht nur die Holzsuchen, sondern es gibt auch die, die jetzt einen Raum brauchen, um Vieh züchten oder um Soja anbauen. Also es ist ein ganzes System, das versucht, die Ländereien zugänglich machen für unser wirtschaftliches System, damit man, und da wird das dann immer begründet, wir müssen diese Region oder dieses Land produktiv machen. Und da verbinden sich alle verschiedene Akteure, die in diesem Wirtschaftssystem mitmachen. Okay, vielen Dank. Dann folgen wir der Reihenfolge und ich glaube, Anna, du warst dann nach Gisela dran mit deiner Meldung. Okay, danke für den Vortrag. Ich hab eine Frage, eine Verständnisfrage. Sandro, Sie sagten, dass das Denken der Ureinwohner Brasiliens ist, mit der Natur im Einklang zu leben. Ja, und wiederum sagen Sie jetzt, dass einige jetzt auch bei der Ausbeutung mitmachen. Ja, wie passt das zusammen? Da ist doch ein Widerspruch. Ja? Werden Sie unter Druck gesetzt? Sie haben das Wort Entwicklung benutzt. Was ist Entwicklung? Ja? Und mir wird auch interessiert, dass Sie ein bisschen diese Beziehung der Ureinwohner Brasilien zur Natur ein bisschen für uns zu beschreiben. Danke. Então, ele colocou o seguinte: na realidade, existe aqui uma coisa que não combina muito bem. Por um lado, você acentuou a compreensão indígena de proteção da natureza e viver em harmonia com o seu meio ambiente. Por outro lado, agora foi mencionado que também pessoas indígenas participam dessa exploração e são cooptadas por outros a participarem desse mesmo sistema que o grupo como um todo talvez não representa. Então, talvez você poderia falar um pouco como é que é essa questão que não combina uma com a outra, e a outra, como é essa visão dos povos indígenas de viver em harmonia com o seu meio ambiente, com a natureza. Essa contradição que tem entre os povos indígenas, entre aquele grupo que procuram preservar a questão do meio ambiente, mas também os grupos que têm, pode ser cooptados, ou porque também tem a convicção da exploração econômica como uma modalidade, é uma contradição que existe dentro da nossa sociedade também. Né? A gente also diese Gegensätze, das gibt es auch in unserer Gesellschaft. Also überall gibt es diese Gegensätze, dass einerseits eine Gruppe eine Meinung vertritt, aber in dieser gleichen Gruppe sind auch andere, die eine andere Meinung sind. So auch unter Indigenen. Dieses allgemeines Bewusstsein, wir wollen die Natur und die Umwelt schützen, aber es gibt auch einige, die sind dazu überzeugt, dieses Entwicklungssystem zu akzeptieren. A gente tem, às vezes, muito forte uma visão pré-concebida dos povos indígenas como uma unidade, né? E esse fato não é verídico. A gente tem uma diversidade também em termos de posicionamento político e assim por diante. Und eine Sache, die wir manchmal falsch einschätzen, ist, dass wir die Vorstellung haben, dass die indigenen Völker eine Einheit sind oder ein Volk selbst. Nein, auch da gibt es verschiedene politische Meinungen, auch kulturelle. Es ist eine sehr große Diversität. Also das ist falsch, wenn wir denken, es ist eine Einheit, alle haben diese gleichen Gedanken. E o que a gente tem como dificuldade atual é que há uma busca e uma grande aliança desses setores indígenas que têm uma visão de exploração e também aproveitamento e acesso ao modo de vida
capitalista ou coisa, dentro que tem um apoio institucional, né, em termos de governo. Por isso que eu também fiz todo momento a referência do que vem sendo implicado pelo governo federal, tanto no poder executivo como no poder legislativo. Ne? Ja, und das große Problem, das wir jetzt im Moment haben, dass diese Gruppierungen, die innerhalb der indigenen Bevölkerung dazu neigt, auch die Natur auszubeuten, die werden jetzt dazu genutzt, besonders auch von Institutionen, von der Regierung aus. Die sehen das mit guten Augen an, wenn sie jemanden gewinnen können, der sich sozusagen auch überzeugen lässt, dass dieses Wirtschaftssystem was Gutes ist und dann mitmacht in die Ausbeutung, zum Beispiel vom Land, das ihnen selbst gehört. O que a gente tem a destacar é que, em termos de movimento organizado e de movimento de defesa de direito dos próprios indígenas, a postura que tem sido apresentada e que tem sido procurado apoio e coisa, é a postura que questiona esse tipo de relação, o que esses grupos têm, o movimento e a organização organizado das comunidades indígenas tem buscado garantir o seu modo de vida, a sua integridade física, o respeito pelos seus costumes, né? Sem que isso signifique também uma situação de que a cultura seja vivida como era há 20, 30 anos atrás, porque também não há mais condições a isso. Né? Ja, und die organisierte Gruppen innerhalb der indigenen Bewegung, die sind so organisiert, dass sie natürlich die Rechte der indigenen Völker verteidigen, ihren Lebensraum, ihre Integrität und auch ihre Kultur. Aber auch da muss man wissen, auch die indigene Kultur hat sich in den letzten Jahren sehr verändert. Und es gibt neue Verschiedenheit auch unter die verschiedenen Gruppierungen. Okay. Anna, jetzt darfst du aber. Mir ist noch zu dem Thema Land oder was mit Land geschieht, das eigentlich Indigenen gehört, eingefallen, dass ich habe ein Praktikum gemacht, 2019, bei einer Frauenkooperative von Babasu-Nuss-Sammlerinnen. Und da waren auch ganz viele Frauen dabei, die aus Dörfern kommen, die indigen sind. Ich war allerdings in Maranhão. Oh, Entschuldigung, aber ich kann es auch selber übersetzen. Pode dizer em português mesmo, por favor. Dann musst du nur die Antwort quasi dann wieder auf Deutsch vielleicht übersetzen. Ich glaube, das kann ich nicht so gut. Und es war in Maranhão, also es war in einem anderen Bereich von Brasilien, also weiter im Nordwesten. Und da war ganz oft das Problem, dass die indigenen Dörfer schon lang an diesem Platz waren und dort gelebt haben seit Generationen, aber kein offizielles Recht auf das Land hatten. Also es hat ihnen nicht gehört. Und dann kamen eben oft diverse Interessenten und haben diese Dörfer verdrängt. Also es gibt richtig heftige Kämpfe in der Region darum, wem dieses Land gehört. Und solange die indigenen Dörfer auf dem Land sind, wurde halt, also es waren oft Kleinbauern, die dann eben auch entsprechend Naturschutz betrieben haben und die dann oft verloren haben und verdrängt wurden durch das Agrobusiness oder die Agroindustrie. Und da hatte mich einfach interessiert, ob das in Südbrasilien auch so ein großes Thema ist, dass einfach das Land noch keinen klaren Besitzer, also dass die Besitzverhältnisse von Land nicht klar geregelt sind und dadurch viele Konflikte entstehen und auch viel Umweltschutz nicht passieren kann. Oder ob das in Südbrasilien schon geregelter ist. Bom, agora vou repetir minha pergunta em português. Tá bom. Meu português não é tão bom como o do Geraldo, mas eu vou tentar o melhor. Estou um pouco sem prática. Eu fiz um estágio em Maranhão
em 2019 numa cooperativa de mulheres Babaçu, de Babaçu. Coletoras. E em Maranhão, as comunidades indígenas, que também, as mulheres que moram lá também trabalham com coco babaçu, elas sempre contaram sobre os problemas que tiveram, porque as vilas delas, as vilas indígenas, tiveram lutas difíceis com os outros ao redor. Quem é o dono dessa terra? E eu queria saber se no sul do Brasil existe esse problema também, que não é tão claro quem é o dono da terra, e por isso muitas vilas indígenas perdem muito do território deles. Ou é só uma coisa que acontece fortemente no Maranhão, Pará? Não é uma questão que está restrita à região sul, ou norte, ou qualquer região. O questionamento ao direito das terras indígenas é um questionamento, na atualidade, bastante forte, né? Está se iniciando amanhã um julgamento no Supremo Tribunal Federal para justamente discutir o processo de demarcação de terra, né? O direito à terra das comunidades indígenas. As fotos que eu mostrei dos indígenas em Brasília segurando faixas são dessa semana, porque são justamente discutindo essa questão do direito à terra dos povos indígenas no Brasil. 60% das terras indígenas que estão em processo de demarcação ainda não estão garantidas às comunidades indígenas, né? Então, quer dizer, a gente tem um percentual bastante alto nesse sentido ainda de não garantia das terras dos povos indígenas, que é uma situação em todo o Brasil. Also es ist verschieden, aber dieses Problem ist auch in Südbrasilien präsent. Und genau diese Woche wird in Brasília beim Obergericht entschieden über Demarkierung und Landbesitz. Also es ist auch noch sehr groß, also der Prozentteil von Ländereien, die zwar demarkiert sind, aber eigentlich noch nicht richtig übergeben wurden an die indigene Völker. Das sind 60%. Die Bilder, die wir gesehen haben, das sind Menschen, die in Brasília sind, um dieses Verfahren vom Obergericht, was die Demarkierung der Ländereien angeht, zu begleiten und auch ihre Rechte da kundgeben und verteidigen. Certo. Vielen Dank. Ich sehe noch eine gehobene Hand von Herrn Fritz Hoffmann. Sie haben das Wort. Ja, vielen Dank. Der Sandro Luckmann hat ja schon aufgezeigt, dass dieser Prozess eben genau, diese Prozesse ja eben genau von der jetzigen Regierung sehr stark begünstigt werden, die ja in dieser Koalition mit dem Agrobusiness auf die weitere Ausbeutung auch indigener Länder setzt. Die Frage, die sich mir jetzt stellt, ist, gibt es denn auch ein alternatives politisches Projekt? Sind unter den politischen Kräften Brasiliens momentan auch Kräfte, Leute, wo man sagen kann, okay, die vertreten eine Gegenposition, die müssten wir eigentlich unterstützen, damit dieser Weg beendet wird und andere Wege eingeschlagen werden? Oder sieht er solche Kräfte nicht? Sandro, obrigado pelas suas colocações. Você acentuou que o atual governo favorece esse retrocesso
à exploração. A pergunta dele é: todos os políticos, todos os parlamentares têm essa visão? Ou existem também forças que vão contra esse processo e forças políticas que apresentam um projeto político alternativo e, por consequência, nós deveríamos apoiar? Existe esse grupo de políticos, existe esse projeto alternativo, que seria, então, um projeto de proteção, tanto dos povos indígenas como também do meio ambiente. Certo. A gente tem feito muito referência a esse atual governo, mas isso não significa que essas questões dos povos indígenas, a retirada de direitos, já não tivessem ameaçadas antes do atual governo. O que houve foi uma intensificação desses processos no atual governo, porque a sua aliança política se deu com dois setores extremamente fortes no Congresso Nacional, que é a bancada do agronegócio, a bancada ruralista, e a bancada que a gente chama de bancada da Bíblia, que é vinculada ao fundamentalismo religioso, né? Então, há assim, num primeiro conjunto, então, e esses dois setores são contra o avanço de direitos, sobretudo direitos humanos como um todo, né? Dos povos indígenas. Mhm. Also, es ist nicht so, dass es vor der aktuellen Regierung nicht Schritte gegeben hat, die auch zurückgegangen sind, die auch diese Ausbeutung begünstigt haben. Aber es hat sich jetzt in dieser Regierung besonders verschärft, weil diese Regierung ein Bündnis hat, besonders mit Parlamentariern, die zu zwei Gruppierungen gehören im Parlament in Brasilien. Das ist die Gruppierung von den Viehzüchter oder die Großgrundbesitzer, die werden auch genannt, die Parlamentaren der Viehzüchter, auf Portugiesisch sind das 3B, die da genannt werden. Also Biblia, Bala, die sich mit Gewalt durchsetzt, mit Kugeln und auch mit der Bibel. Also aber besonders diese zwei Gruppierungen, die mit dem Agrobusiness verbunden sind und auch diese fundamentalistische Einsicht. Es ist eine große Gruppierung schon, die genannte Bancada Evangelica, also das sind die Parlamentarier, die besonders eine fundamentalistische Ansicht haben, und die Regierung hat jetzt ein Bündnis geschlossen mit diesen zwei Gruppierungen im Parlament, und deswegen kommt sie jetzt so voran mit dem Abbau von Rechten und so weiter. E no Congresso, dentro desse Congresso, tem uma deputada indígena, que é a Wapixana, né? Ela a partir dela se organizou uma frente parlamentar de defesa dos direitos dos povos indígenas, né? Então tem um grupo também, só ele não tem essa força tão grande quanto os outros dois grupos, mas tem conseguido pautar o processo e pela questão da pandemia, a organização APIB, a Articulação dos Povos Indígenas, tem conseguido também atuar junto ao Supremo Tribunal Federal e foi reconhecida como alguém para poder atuar em nome dos indígenas para fazer frente a esses processos em termos de governo. Então, tem sido uma luta tanto no Congresso como no Supremo Tribunal Federal para fazer o embate nessa questão. Então, tem uma resistência e nós, como entidades de apoio, temos acompanhado esses dois espaços aí, esses dois movimentos. Also wir haben auch im Parlament in Brasilien eine indigene Abgeordnete, und sie sammelt jetzt auch Menschen oder Politiker, die die Verteidigung der Rechte der Indigenen sammeln. Also es ist zwar nicht so eine kräftige oder große Organisation, aber es gibt eine Gruppierung von Parlamentariern, die wurden jetzt auch vom höchsten Gericht gut anerkannt, dass sie wirklich die Interessen der Indigene verteidigen. Und so konnten sie jetzt auch während der Pandemie Aufmerksamkeit bekommen in der Gesellschaft und auch in den Medien. Und das anerkannt, und diese Organisation nennt sich APIB, also das ist eine Vereinigung, die die Rechte der Indigene verteidigen. Und da gibt es dann wirklich auch Parlamentarier, die wir sagen, da können wir die unterstützen. Und die haben auch die Anerkennung dazu.
É Joênia Wapichana, o nome da deputada federal, Also que die vem do heißt estado de Roraima, Joênia Wapichana und kommt aus Roraima. que é um dos estados que tem o problema da questão da mineração bastante forte. Und besonders im Bundesstaat Roraima ist das Problem von Ausbeutung von Mineralien sehr groß. Okay, dann habe ich einmal eine Handmeldung von Anita und danach habe ich gerade per Chat bekommen, dass Bunk sich auch meldet. Als erstes Anita, danach Bunk, bitte. Ich habe noch eine Nachfrage zum Thema Pandemie. Wenn ich richtig verstanden habe, dann ist es so, dass die Auswirkungen der Pandemie bei der indigenen Bevölkerung auch mehr war als bei anderen und dass auf der anderen Seite aber ja Völker gibt, die nicht in Kontakt mit der Zivilisation sind, die da auch geschützt sind. Wurde da dieser Nicht-Kontakt unterbrochen durch die Regierung wegen der Pandemie oder hat das die trotzdem erreicht, obwohl sie keinen Kontakt haben? Und die andere Frage, gibt es Erfahrungen, also ich habe auch so verstanden, dass die indigene Bevölkerung wenig Impfungen erhalten haben, dass es mehr so die Großbauern sind und so, aber die Frage, wie die geimpft wurden, wie gut haben die das verkraftet? Also die Nachwehen der Impfungen, gibt es da Erfahrungen dazu? São, na realidade, duas perguntas. Uma vez foi mencionado que a pandemia, o vírus, trouxe consequências maiores, justamente para grupos indígenas, mas você mencionou também que ainda há grupos que não tiveram contato com a sociedade branca. Esses grupos agora foram contactados ou o governo permitiu que alguns grupos mais até fossem contactados. Então, essa primeira pergunta, esses grupos que teoricamente estariam protegidos por não terem nenhum contato, como é essa situação? E a outra pergunta é como a vacinação chegou nas aldeias e também como foi junto aos povos indígenas, como foram os efeitos colaterais? Houve ali alguma observação de que é diferente do que com pessoas brancas ou outras raças, né? Como foram os efeitos colaterais da vacinação, como eles foram aceitos na população indígena? Não se tem informações muito precisas da questão do impacto da pandemia sobre os povos isolados, né? Porque já são povos que para o processo de contato existe toda uma dinâmica e todo um cuidado a ser feito. O que houve foi, em termos de legislação, uma facilitação, um indicativo de acompanhamento de missões religiosas para esses grupos, para catequização, que é o que a PIB recorreu. Mas não se tem essas informações de um aumento ou busca de contato a esses povos isolados, porque essa prática do isolamento é uma prática que é uma dinâmica que esses próprios povos têm feito, né? Então, não há um diagnóstico nesse sentido de como é que tem sido o impacto dentro desses povos, né? A gente talvez vai levar algum tempo até conseguir, porque isso geralmente são locais bastante distantes, bastante com pouca comunicação, acompanhamento assim por diante, né? Então, não vi nenhuma notícia dizendo sobre os povos isolados qual é que teria sido assim o impacto direto nesses processos, né? O que a gente viu, só completar, o que a gente viu foi até de alguns povos que tinham contato terem voltado se distanciados da sociedade para tentar estratégias de isolamento, né? Also wir haben noch wenig Daten dazu, weil diese Gruppierungen, die noch isoliert leben, schon ihre eigene Dynamik haben. Und da wissen wir jetzt nicht genau, ob jetzt noch
Gruppen, die nicht viel Kontakt hatten, mehr aufgesucht wurden oder mehr Kontakt hatten. Werden wir vielleicht nur in der Zukunft wissen. Es gab vielleicht sogar einige Gruppierungen, die schon mehr Kontakt hatten, die sich jetzt zurückgezogen haben, um sich zu isolieren. Was bekannt ist, was klar ist, dass die Regierung es erleichtert hat, dass proselytistische Gruppen, die jetzt da missionieren wollten, dass sie hineingekommen sind. Also was eigentlich für uns verständlich war, nein, jetzt in dieser Pandemie lassen wir das sein. Wir gehen da nicht hin. Aber diese Gruppierung, die haben die Erlaubnis bekommen von der Regierung, um da zu sein und um ihre Gottesdienste da zu feiern und Kontakt haben zu den Menschen. Was dazu geführt hat auch, dass sich die Pandemie noch mehr ausgebreitet hat. Also es gab da Gesetze, die es erleichtert haben. Es könnte einfach ein striktes Verbot gegeben haben für alle, aber so wurden diese Gruppierungen ausgeschlossen und durften dann hineingehen. Em termos de impactos na questão de saúde, eles ainda estão em investigação. O que se buscou fazer desde o início do processo da pandemia foi de que os povos indígenas fossem tratados com prioridades na questão de políticas públicas no cuidado da saúde, né? Então, tanto a instalação de barreiras sanitárias, como agora para o processo de vacinação, que a vacinação no Brasil começa agora a partir de fevereiro, março, né? Então, os povos indígenas foram considerados como povos prioritários, né, para a vacinação, mesmo os povos que estão em locais mais distantes. Also was die Impfung jetzt angeht, die indigene Völker wurden als Prioritätsgruppe anerkannt. Also sie wurden in die erste Gruppe eingestuft für die Impfung, die ja auch schon ganz lange in Brasilien begonnen hat. Und da geht dieser Prozess jetzt auch noch weiter, auch isolierte Gruppen zu kontaktieren, um diese Impfung durchzuführen. O que se tem nesse processo, que é uma reclamação da própria Organização dos Povos Indígenas, é que o órgão do Ministério da Saúde responsável pela questão da saúde indígena, que tem uma secretaria específica para o cuidado com as comunidades indígenas, os povos indígenas do Brasil, é a questão de que não há dados confiáveis e não há ações suficientes para prestar atendimento aos povos indígenas, né? A notificação, por exemplo, sobre a mortalidade pela Covid junto às comunidades indígenas pelo governo federal, ela tem um número, né, que está na faixa... Não vi agora nos últimos dias, enquanto que a própria articulação dos povos indígenas mostra um número mais elevado de números de morte, né? Porque para o governo federal há alguns critérios que eles não enquadram. Por exemplo, se o indígena mora num espaço urbano, numa cidade, ele não é considerado mais alguém para as estatísticas do governo que teria morrido pela Covid, né? Ele contabiliza ainda como um público geral, enquanto que a articulação dos povos indígenas contabiliza, independente do espaço onde que os povos indígenas têm. Então, tem uma discrepância e tem um processo que é nessa dinâmica de atendimento à saúde e prioridade no atendimento à pandemia para os povos indígenas nesse processo, né? Então, o que impactou bastante foi a questão de alimentação também, que aqui na região sul e na região amazônica a gente trabalhou muito com a questão de doação de cestas básicas, porque as comunidades indígenas não tinham mais acesso à alimentação por uma série de motivos, né? Was die Organisation der Indigenen anklagt, ist, dass die Maßnahmen von der Regierung nicht ausreichend waren. Also es gab nicht genügend Personal und Organisation, damit die Völker auch erreicht wurden in die medizinische Versorgung. Da gibt es einen Mangel an Personal. Und auch was Sonja zuletzt gesagt hat, da steigt zum Beispiel Kuming an, der viele Sachen organisiert hat, dass die Ernährungssicherheit garantiert wird, sodass gespendet wird, Essen für diese indigene Völker. Weil das nicht ausreichend ist,
was die Regierung mit ihrem Programm anbieten kann. Das andere ist, was die Organisation der Indigene anklagt, dass die Daten, die veröffentlicht werden, nicht zuverlässig sind. Wir sagen das auch, die Daten, die werden maskiert, sie entsprechen nicht der Realität. Zum Beispiel bei Sterbefällen. Die Regierung präsentiert eine Anzahl, aber die Organisation sagt, nein, es sind viel mehr. Warum passiert das? Weil die Kriterien zur Meldung anders sind. Für die Regierung zum Beispiel wird nicht mitgerechnet ein Indigene, der in der Stadt wohnt. Also deswegen kommen gehen die Nummern auseinander. Die Daten sind nicht zuverlässig, weil für die Regierung jemand, der gestorben ist, Indigene ist, aber in der Stadt wohnt, nicht mitgezählt wird. Also das sind die zwei Sachen. Einmal die Maßnahmen, die sind nicht ausreichend, und zweitens die Informationen, die weitergeleitet werden, die sind nicht verlässlich, weil sie maskiert werden nach den Interessen von der Regierung. Vielen Dank. Bunk, Sie haben das Wort. Ja, versteht man mich? Hört man mich? Ja. Wunderbar. Meu nome é Gerardo und ich konnte leider den Anfang des Vortrages von Sandro nicht hören. Ich finde es trotzdem sehr interessant, auch die Diskussion, und es ist ein herrliches Sprachbad mal wieder auf Brasilianisch. Meine Frage oder mein Beitrag geht dahin. Ich sehe Parallelen zwischen der Situation der Indigenen und der Landlosenbewegung der MST. Mich würde jetzt interessieren, gibt es praktisch Verbindungen zwischen den Indigenen und der Landlosenbewegung? Gibt es Konkurrenz oder haben die gar nichts miteinander zu tun? Wie sieht es auf der höheren politischen Ebene aus? Werden die Probleme der Indigenen zum Beispiel von den Parteien auf der politischen Ebene von MST unterstützt oder gibt es da Konkurrenz? Das würde mich interessieren. A pergunta do meu xará, Gerardo também, vai no sentido, ele infelizmente não pegou toda a sua palestra, sobre a questão de outros movimentos, por exemplo, o que ele acompanha, o movimento do MST. Existem ali forças que se unem, porque no fundo os interesses são os mesmos, a posse da terra, os direitos, né, entre os sem terra e indígenas. Existe ali algum movimento ou também parlamentares que unem esses dois grupos que no fundo têm paralelos na execução dos seus objetivos e também na sua luta, né? Ou existe também uma concorrência entre sem terras e grupos indígenas, como essa questão? Em termos políticos, no Congresso há uma proximidade, né, pelo contexto como um todo, de enfrentamento nesse momento com essa pauta toda, que é uma pauta que afeta não só a dinâmica dos povos indígenas, mas que coloca retirada de direitos à terra também ao MST nesse processo, né? E organicamente a gente também, como entidade, nesse processo, por exemplo, de busca de apoio para a alimentação das comunidades indígenas na pandemia, a gente também procurou algumas proximidades com cooperativas do Movimento Sem Terra para ali junto buscar alimentos e repassar para as comunidades indígenas. No estado de Rondônia, nós estamos, como entidade, também buscando uma aproximação no acompanhamento e assessoria jurídica, num grupo que faz assessoria e é vinculado ao Movimento Sem Terra. Então, tem uma proximidade, tanto na questão da organização política a nível nacional, de congresso, e nós, como instituição, também temos uma predileção, uma aproximação, uma busca de aproximações e, em alguns momentos, ter trabalhos de parcerias nesse processo, né? Não se vê como antagônicos, né? Pode ter dimensões, às vezes, pequenas, alguns localizadas, mas, em termos gerais, há uma aproximação, uma tentativa de
de parceria? Also es gibt zwei Ebenen, wo wir sagen können, da geht es zusammen, es wird zusammengearbeitet zwischen Landlose und Indigene. Es gibt Parlamentarier, die das eng zusammen sehen. Also das Recht auf Land ist ein Thema, das beide Gruppierungen betrifft, und das wird dann auch zusammen auf der Agenda gesetzt. Also wenn es zum Thema, zur Diskussion kommt im Parlament, werden die beiden Gruppen, sagen wir mal so, Landlose und Indigene, zusammengesehen und dass sie kämpfen für die gleichen Rechte. Also das gibt es auf parlamentarischer Ebene. Und es gibt auch Initiativen, die diese Zusammenführung ausüben, zum Beispiel in der Versorgung von Nahrungsmitteln. Dann versucht man zum Beispiel, dass die Produktion von Landlosen, die jetzt ihr Land haben und schon produzieren, dass das Essen gespendet wird für Indigene, die das jetzt nötig haben. Also da auf die Ernährungssicherheitsarbeit, da arbeitet Comim auch hin, dass diese zwei Gruppen zusammengeführt werden. Eine andere Initiative zum Beispiel im Bundesstaat Rondônia ist die Zusammenarbeit von Anwälten, die auf der Seite der Indigene und auch auf der Seite der Landlosen die Rechte verteidigen. Also da gibt es auch eine gute Zusammenarbeit. Also er sagt nicht, dass es nicht vielleicht auf lokaler Ebene auch mal Konkurrenz gibt zwischen diese beide Gruppen, aber allgemein gibt es da eine Zusammenarbeit und auch aufeinander zugehen, besonders in dieser schwierigen Zeit von der Pandemie. Ja, richtig spannend. Wir haben noch 2 Wortmeldungen, die würde ich jetzt noch aufnehmen, weil wir uns dann auch schon langsam dem Ende zuneigen. Dann als erstes Herr Glenk, Ihre Frage. Ja, vielen Dank. Ich wollte nochmal zurückkommen auf das Umweltthema. Und zwar, mich würde noch interessieren, wie das mit dem Regenwald ist. Also hat jetzt nichts mit Handys zu tun, aber hier in Deutschland wird in der Presse auch immer verbreitet, dass dieser Raubbau am Regenwald und die Rodung des Regenwaldes in Amazonien und in Gebieten halt, dass das vom Präsident Bolsonaro eben auch gefördert wird aus finanziellen Gründen. Und das wird immer dann dargestellt, als wäre die grüne Lunge dieses Globus, dieser Erde, des Planeten Erde kaputt gemacht. Und ja gut, jetzt in letzter Zeit kam dann auch so schlaglich drauf, dass dann die Indigenen, dass die auch dass denen die Lebensgrundlage genommen wird. Wie hängt denn das zusammen, beziehungsweise was wird es in Brasilien auch so gesehen, sage ich mal so, wird es von Einheimischen auch so gesehen, was kann man dagegen machen oder was wird dagegen unternommen? Hat der Comim vielleicht schon irgendwie einen Plan oder was ist da geplant? Das würde mich also sehr interessieren. A pergunta é o que o Comim ou outras organizações têm a fazer para a questão ambiental. E também se a visão no Brasil corresponde à visão que nós temos aqui, o que tem sido divulgado nos meios de comunicação, que com o governo Bolsonaro, de fato, está sendo incentivado a devastação da floresta amazônica e o extrativismo e a exploração do meio ambiente tem se acelerado a olhos vistos. Então, isso também é visto assim no Brasil. E como é a visão, por exemplo, da população brasileira ou então da própria população indígena sobre essa temática. Isso está sendo percebido pelos grupos ou não está sendo percebido? E quais as iniciativas que nós aqui poderíamos ter em relação a essa exploração da floresta e devastação do meio ambiente? Esse é sempre um tema bastante sensível, né, junto à sociedade brasileira, né? Então, todo o processo a questão de ataques, da destruição do meio ambiente, e o tema, por exemplo, das queimadas, seja no Pantanal, seja na Amazônia, eles têm sido constantemente
evidenciado internamente no Brasil e tem sido um dos pontos onde que tem se questionado muito o atual governo brasileiro, né? E atualmente existe uma investigação contra o ministro do Meio Ambiente, né? E devido às diversas atitudes e dinâmica que eles têm, uma investigação feita pela própria Polícia Federal nesse sentido, e que tem sido bastante destacada na mídia e na imprensa brasileira, né, e que tem, nesse sentido, tem causado bastante questionamento ao governo do atual presidente. As populações indígenas percebem e sabem que esse é um tema que tem bastante aceitação e também causa bastante sensibilização junto à sociedade não indígena. Então, a própria, assim, em termos de estratégia de sensibilização junto à sociedade não indígena, pelas organizações, pelas comunidades indígenas, tem se buscado trabalhar muito com essa dinâmica da sensibilização da questão do meio ambiente e, por exemplo, dos garimpos, do desmatamento, do uso intensivo de agrotóxico, o quanto que isso impacta tanto o meio ambiente, mas também as comunidades indígenas nesses processos, né? Então, é um tema do meio ambiente, tem sido um tema que causa sensibilização junto à sociedade brasileira, que tem sido trazido bastante questionamento ao atual governo, é um tema que sempre gera questionamento e cobranças ao governo brasileiro, e os povos indígenas, as organizações indígenas têm percebido que esse é um tema que se possibilita um diálogo entre as organizações, os povos indígenas com a sociedade não indígena nesse sentido, né? Porque há uma aceitação nesse sentido. Das Thema Umweltschutz, das ist in Brasilien ein heikles Thema und ist auch präsent in den Medien. Wir hatten ja die Waldbrände auch im Amazonas und im Pantanal und das ist dann natürlich in den Medien präsent gewesen und die Bevölkerung diskutiert das auch. Jetzt gerade ist in den Medien eine parlamentarische Untersuchung gegen den Umweltminister und da gibt es schon massive Vorwürfe, die jetzt für die Bevölkerung auch bekannt werden. Die indigene Bevölkerung ist sich bewusst, dass mit diesem Thema Umwelt auch die gesamte Gesellschaft für ihre Rechte oder ihre Situation zur Sensibilisierung bringt. Also über das Thema Umweltschutz werden auch die Themen der Indigene angesprochen. Also das versucht Coming auch zu tun, diese Organisationen zu bekräftigen, damit sie mit ihrem Anliegen die gesamte Gesellschaft in Brasilien auch sensibilisieren und besonders, dass dieses Thema im Gespräch bleibt und in Diskussion. Also einmal, was in den Medien sehr präsent gewesen ist und was dazu beiträgt, dass mit mal die Augen sich da richten auf indigene Völker, sind einmal die große Brände und jetzt diese parlamentarische Untersuchung gegen den Umweltminister, der wirklich schreckliche Sachen verursacht hat im Amazonasgebiet. Dankeschön. So, die allerletzte Frage noch von dir, Amadou. Danke. Ich hab eine Frage zur Pandemie. Ja? Mit dem Motto, hilft dir selbst, dann hilft dir der liebe Gott. Also ich möchte ein Beispiel aus dem westafrikanischen Raum zurückgreifen, genau in Burkina Faso, als die Pandemie ausbrach, in Anführungszeichen, die afrikanische Mediziner, diese traditionellen Healer, die haben sich zusammengesammelt und die waren zu den Moronawa. Moronawa ist eine höhere Persönlichkeit, die sowohl eine mediatorische Rolle spielt, als auch politisch, aber repräsentativ. Genau. Und die Mediziner, also diese Menschen, die die afrikanische authentische Medizin noch beherrscht und noch verwendet, die haben dann ein Angebot zu den Moronawa gemacht, dass sie die Möglichkeit verfügen,
also gegen die Pandemie zu agieren, mit eigenen Mitteln. Weil wir gelernt haben, also das Warten führt zu Begrenzung. Ich warte, ich habe dann keine Perspektive. Gab es dann so eine Möglichkeiten in Amazonien oder in diesen Urbewohner Brasilien, dass sie auf eigene Medizin zurückgegriffen haben, um die Pandemie zu bekämpfen? Danke. Ele traz exemplo da África, Burkina Faso, onde se tentou, junto aos líderes, nós chamaríamos de os curandeiros ou pajés, que ainda conhecem a medicina tradicional, que esses então se reuniram e solicitaram que os conhecimentos deles de medicina pudessem ser aplicados também no combate à pandemia. Existe alguma coisa semelhante no Brasil que os povos indígenas recorreram à medicina tradicional, que eles já conheciam através dos pajés e da sua organização, no combate à pandemia? A gente, como equipes de trabalho do Comin localizados, a gente recebeu informações desse movimento, né? A gente não viu isso como uma ação coordenada, mas localmente comunidades procuraram diferentes formas, né? Tanto no uso de chás, de fitoterápicos, né? Práticas ritualísticas, o fortalecimento também em termos que a gente poderia considerar psicossociais, com fortalecimento de práticas religiosas, reformas, por exemplo, das casas de reza de algumas comunidades Guarani. Isso a gente verificou nesse processo como formas e maneiras próprias das comunidades e dos povos indígenas fazerem esse enfrentamento à pandemia. A dinâmica também de se afastarem, né, da sociedade urbana, dos espaços urbanos, para evitar o contágio e aí buscar o uso de suas práticas também foi perceptível. E algo que a gente percebeu, assim, que em alguns espaços do que a gente tem contato, o cultivo de alimentos novamente voltou a ser feito, né, porque como muitas comunidades têm a prática de busca de recursos, seja pelo artesanato, fora das comunidades indígenas, deixavam de fazer o cultivo interno. Então, uma vez estando mais tempo também dentro das comunidades, o próprio cultivo, e isso vem não só numa questão nutricional, mas também vem num resgate de práticas que implicam no fortalecimento psíquico espiritual, né? Porque aí tu também o que veio como relato é que esses alimentos cultivados e das próprias comunidades deixam eles mais fortes para enfrentar a doença. Então, não são situações que a gente possa comprovar, mas no diálogo e na conversa que a gente tem com essas lideranças, isso nos foi relatado e a gente foi percebendo esse movimento, né, de uma maneira muito natural, né? Não vimos isso como uma ação coordenada, mas que como algo que ocorreu ao natural, buscar suas práticas, os seus meios de se fortalecer, seja física ou seja espiritualmente, né? Also wir haben in unserer Arbeit von Comin natürlich gemerkt, dass es da verschiedene Initiativen und an verschiedene Orte gegeben hat. Wir können nicht sagen, es gab so eine koordinierte Arbeit, dass sozusagen die traditionelle Medizin und Kenntnisse im Vordergrund gestellt worden. Aber wir haben gemerkt, dass verschiedene Gruppen, sagen wir mal so, ihren Lebensstil etwas verändert haben. Und haben zum Beispiel nochmal mehr Gemeinschaft gesucht oder auch ihre Rituelle lebendig zu halten. So dass zum Beispiel, dass der Gebetsort renoviert wurde, dass man da sich regelmäßig getroffen hat, um die Gemeinschaft zu stärken. Es gab auch sozusagen einen Zurückzug, etwas aus der städtischen Gesellschaft. Die Indigenen haben ja auch viel Kontakt. Und in diesem Moment der Pandemie haben sie sich etwas zurückgezogen. Das hat auch dazu geführt, dass Sachen, die zum Beispiel vernachlässigt wurden in der letzten Zeit, dass die wieder hervorgekommen ist. Zum Beispiel bei der
Ernährung. Viele Indigene leben ja davon, dass sie ihre Produkte verkaufen, Handarbeiten am Rande der Straße oder in der Stadt und haben das vielleicht ganz zurückgelassen, ihr eigenes Essen zu produzieren. Jetzt sind sie wieder mehr zurückgekommen, haben sich zurückgezogen und haben jetzt immer mehr ihr eigenes Essen produziert und haben auch wieder gesucht nach Heilung oder medizinischer Hilfe und auch die soziale Stärkung durch ihr Kenntnis von Kräuter und andere Behandlungsmöglichkeiten, die sie in der Gesellschaft, in ihrer Gemeinde haben. Also das sind sozusagen die Punkte, die in der Arbeit von Comim so aufmerksam gemacht haben. Einmal, dass man nochmal mehr Wert darauf gelegt hat, wir produzieren unser eigenes Essen, wir pflanzen an, dass wir Essen haben, vertrauen nicht nur auf das, was wir verkaufen, um dann wieder einzukaufen. Und wir haben es wurde nochmal Wert darauf gelegt, auf das Kenntnis von Heilung durch die Natur. Das alles stärkt die Gemeinschaft, bringt eine stärkere Bindung zwischen den Menschen, also ein spirituelles Wohlgehen. Und das natürlich ist gut für die Bekämpfung, für die Abwehrkräfte gegen den Virus. Ja, vielen, vielen Dank für die ausführliche Antwort und ich möchte auch gleich noch ein herzliches Dankeschön an dich, Sandro, richten für deinen spannenden Vortrag und auch danke an die Teilnehmer und Teilnehmerinnen für eure interessanten Fragen, die in die unterschiedlichsten Richtungen gegangen sind. Ich fand es sehr erfrischend, so unterschiedliche Einblicke zu bekommen. Und natürlich vielen, vielen Dank, Geraldo, an dich, dass du dir heute Abend die Zeit genommen hast, dass du dich so konzentriert hast und richtig hervorragend übersetzt hast. Also Applaus an dich auch an der Stelle. Muito obrigado, Sandro, pela resposta que você deu agora, tão clara sobre tudo o que está acontecendo nesse momento, e também pela palestra que novamente refrescou as nossas informações sobre a situação indígena no Brasil, e principalmente a todos os participantes, muito obrigado pelas perguntas interessantes que também preencheram o conteúdo dessa noite. Eu espero ter conseguido trazer de uma margem a outra, que é o trabalho de traduzir, que nem sempre é tão fácil achar as palavras que são entendidas num lado do rio, como no outro lado também do rio. Certo.